Verteidigt sie. So, Vertraue nein, auf wir nicht euch. Setzen. Oh, fuck, Alter. Gebt Ja, jetzt sind ein paar Im Kollegen von Osten mir könnten gekommen sich starke her. Feindesstruppen aufhalten. Und da, ich probiere es jetzt. Jetzt habe ich, jetzt nehme ich gerne noch eine auf. 10 Feinde Minuten. Belagern eure Basis. Und dann sollte ich 20 Minuten aufnehmen können. Ist doch schön, hä? Ja, wenn es aufgeht schon. Ah nee, ja, so geht's eigentlich. Ja, und mein ja, bei Minecraft, ich Depp, wieso bin ich nicht drauf gekommen? Dass man kann noch aufnehmen. Ach, egal. Wo sind meine Bogenschützen? Die sind tot. Da. Sodele. Ah, jetzt muss ich dir drehen und dir. Okay. Oh nein, shit. Okay. Wir sind am Losen. Ja, du bist am Nachmachen. So, boom, killen der scheiß Käfer. Mann, die dummen Dinger. Ich habe noch 11 Minuten Zeit, um zu denen dort zu gehen. Oh shit. Mann, jetzt überall. Feinde belagern eure Basis. Oh! Kaputt. Egal. So, jetzt geht's schnell. Das Gegner. Oh yeah, boah, ist nah. Heide mal. So, klopfen noch scheiß Teil wieder her, Mann. Der ist gut, der ist gut. So, meine Truppen wieder zusammensammeln. Da. So, dort hinten. Dann mache ich nochmal einen Feuerball da. Dann können wir noch geile Monster machen. Ganz geile Monster. I'm sorry. Das ist immer so Hörschel, aber ja. Machen wir kurz den auf. Oh, wow, 21 Gold. Oh, meine Güte. Aha, okay. Jetzt gehen wir da weg von da. Da ab und dann da hinten. Okay. Oder? Mit. Nein. Nein, zurück, zurück. Da können wir noch. Ah, da, okay. Feinde belagern eure Basis. Ist mir egal, Mann. Gehen wir da hinten. Yeah, jetzt können wir coole Monster Jetzt machen. müsst ihr zwei Bereiche schützen. Teilt eure Truppen auf. Oh Mann. Schickt euren Haupttrupp nach Norden und eine kleine Gruppe nach Südosten. Oh, ich hasse da, wenn man zwei Truppen muss haben. Jetzt kommt der Geilste. Yeah. Der ist der Geilste, Mann. Bam! Komm, es zeig's allen. Oh, Mann, der King. Ich habe nicht keinen Bock, um mich aufteilen. Also gehe ich mit denen zuerst zum Norden, weil ich genug kann. Oder nein, nein, nein. Da lasse ich einen. Hahaha, Ego. Mach dann auf Ego. Und wir sägen einfach da durch. Ah nein, wir müssen nicht killen. Oh shit, es sind noch viele. Aber keine Chance gegen mich. Oh ja, klopfen wir noch mal an her. Können wir immer brauchen. Alter! Flöre sogar! Nein, sieht nicht so aus. Doch, sieht so aus. Schlitzen und schwitzen! Feinde belagern eure Basis. Schlitz, Schlitz! Da, die da. So. Jetzt haben wir huere viel verloren, Mann. Ja, nicht ganz so gut, aber Auf Es ist so. Messerschneide! Oh, das auch noch. Und schwitzen! Oh, was ist mit dem da? Wir brauchen Gangster her. So, die warten. Video, ja, voll. Yeah, geschafft. Feinde belagern eure Basis. So, dann tun wir die auf. Schön. Ja, die Eure können schon allein. Streitkräfte werden angegriffen. Das weiß ich. Ah, die gehen immer zurück. Das ist aber schön. Nein, geht's nicht. Die Schlitzer kommen! Noch ganz zurück. So. Hier sind sie auch noch gut. Ja, die warten da. Und da passiert auch nichts mehr, Mann. Schön, ja. Komisch, komisch, komisch. Oh, es sind auch ein paar wenige. Scheiße, Alter! Jetzt bin ich am Arsch. Das sind verdammt viel. Ah, geht ja noch. Ja, doch, sind schon. Okay, doch, schon gegangen. Ist noch gut gegangen, zum Glück. Haben wir da nichts eingenommen. Machen wir noch da. Jetzt müsste da wieder spawnen können. Wie in Minecraft. Reparier's. Oh. Da. So, gehen wir da unten schauen, was da unten ist. Ja, ich glaube... Aha, jetzt muss ich 4 Minuten muss ich da noch warten. Ja, keine Chance gegen mich. Okay, doch. What the fuck? Jetzt habe ich mich gesehen. Oh, Kack! Jetzt habe ich echt ein bisschen kassiert. Eure Streitkräfte werden angegriffen. Oh. Vorsicht! Die Schlitzer kommen! Sehr gut, sehr gut. Balance! Ja, geht's auch. Machen wir.